Und hast du eine gute Aufnahme gemacht? Ja, ich denke es doch. Ich denke, das erfasst, was ich wirklich will zeigen will und versuche, alle anderen Sachen wegzulassen, die nicht drauf gehören. Und was hast du für eine Aufnahme gemacht? Auch eine vom Steg. Ja. Und jetzt sind halt gerade noch ihre nassen Füße drauf, aber vielleicht gibt es das gerade noch ein gewisses etwas. Wie ist deine Aufnahme geworden? Oh, schau am grossen Bildschirm, ob es so gut ist wie da. Ah, bist du also ein bisschen unsicher? Ja, immer. Also Urs, bist du zufrieden mit der Aufnahme? Nein, ich habe noch die Hälfte dabei, ich brauche einen Filter noch. Geht noch ein gewisses etwas. Jetzt kann man in den Boden gehen. Nein.